Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Du machst das super, du machst das super, bravo. Jo. Findest du 50K nicht ein bisschen viel? Musik fehlt. Nein. Nicht? Nein. Das ist ein Luxus-Strip Club. Schau mal, was wir da haben, Mann. Das gibt's nie mehr. Zieh dir mal da rein, Mann. Genau so, Baby, genau so. Genau so, ja, zeig mir zu mir. Genau so, Baby. Ich liebe. Perfekt parkiert. Was hast du wollen, Berner? Ja, das ist nur. Du hast Aua. Der. Werner, Mann. Gerade Loadout, Alter. Aus der Hauptstadt, oder? Ja, Mann. Capital, ça c'est la capitale, mon Stimmt, frère. Ja, denk, Zürich ist Hauptstadt. Zürich. Zürich ist ein eigenes Land, Mann. Zürich gehört nicht mal zur Schweiz, das ist wie Bro, Russland. Zürich ist der Shit. Grüezi! Grüezi, ich habe ein Päckchen für Sie. Grüezi beieinander. Tag. Ich lege Ihnen das Päckchen da einfach am Boden, hä? Aha. Vielleicht könnte es eine Bombe sein. Schnell weg, schnell weg! Ah, bravo. Run. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sofort aufstehen, umdrehen, aber sofort! Da läuft wieder irgendein krimineller Deal. Dann nehmen wir natürlich alles auf. Hey, du verpiss dich jetzt aber sofort, hä? Grüß euch. Hat ihr schnell eine Minute Zeit für eine Umfrage? Mit dem fahren, mit dem. Ich weiß. Ja, habt ihr schnell eine Minute Zeit für eine Umfrage? Könnt ihr bitte aufhören mit dem? Wieso? Weil ich sage! Auf die Seite, ich hab zu tun hier. Was Hat das etwas mit der Polizei zu tun? Da? Ich bin Dokumentationsfilm am Drehen wegen der polizeilichen Gewalt, weißt du? Wo ich weiss, dass die Polizei hier dermaßen übertreibt und ich probiere ein bisschen auf Video aufzunehmen, dass ich ein bisschen Beweismaterial habe. Haben sie die mal sexuell belästigt oder sonst irgendwie in ihrer Form belästigt? Ja, mich haben sie belästigt. Kannst du mal ein bisschen erzählen? Ich brauche das unbedingt, das Videomaterial. Ja, Bro, ich manchmal spreche eine Frage und sie nehmen mich einfach fest ohne Grund. Genau, ja, das kennen wir alle. Das ist Diskrimination gegen unsere Gang. Das geht gar nicht. Hat er noch mehr solche Fälle, die sie vorkommen? Ja, eben, wenn ich amigs dort hingehe, sage ich, ich wollte eine Frage stellen und nachher nehmen sie mich einfach fest oder sie tasern mich. Pack den Baseballschläger weg, ich kill langsam wieder. Paco, wieso bist du so loco? Hey, Paco, Mann, geil. Wieso bist du so loco? Maske ab oder wie bekommen wir Bus über, Mann? Hurensohn. Hurra. Was für Maske? Polizist, die haben nur einen Kaffee wollen holen und dann so, nein! Fuck that shit, 'cause I ain't the one! Jetzt geht der Einsatz. Ja, du musst ein Soprano sein. Willst du mich heiraten? Mit dem Namen kommst du überall rein. Ich schwör. Überall aus deiner Frau, Mann. Oh. どうなんでしょうか。 Geh mal auf Seite da. Geh mal auf Seite da, Mann.